direkt mal easy sagen. Ich habe das NT-USB gesendet. Das ist ein USB-Mic aus Rode. Das ist eigentlich ganz schwer. Hat jeder YouTuber. 139 € war das. Und ja, warte, ich hol kurz was. Hier haben wir auch schon das berühmte Unboxing-Messer. Ja. Genauso fühle ich mein Intro. Jetzt muss ich das hier aufkriegen. Ja, zick, regelt auf jeden Fall. Zick. Ja. Okay. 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 Das haben wir dann. Schauplatte, das kommt erstmal hier hin. So, was haben wir denn hier so? Rode Mikrofons. Das ist eine gute Größe. Oh, shit, okay. Standard. Oh, hier ist sogar eine kleine verspielte Tasche. Ey, wie süß. Wie süß ist das? Und das Kabel? Das ist, ist das lang? Tschüss, Abo. Die kleine Tasche. Die ist so süß bei Rode, wie süß. Okay, gut. Dann haben wir hier das berühmte Mic. Okay, das ist so. Das aus. Das kommt weg. Das kommt natürlich um den Schrank weiter. Und dann habe ich hier dieses Prachtstück. Okay. Das gibt wow. Voll professionell. Natürlich ist es professionell hier. Ich habe das echt nicht. Und natürlich, Leute, die dürfen irgendwie nicht spielen. Gel-Dinger. Er wird von mir ein richtig geschenkt. Kommt er sich meldet, bekommt diese Gel-Dinger. Easy peasy, macht das. Das brauche ich auch nicht. Jetzt haben wir das hochgradig. Ich liebe diese Unboxings, ehrlich. Ich liebe diese Gerichtsprobe. Ehrlich, die haben so gute Sachen. Assembled. Natürlich wird alles assembled in China. Was denn noch nicht? Alles assembled. Er ist designed in Australien, alles gut. Aber natürlich assembled in der China. Aber das bedeutet nichts, die fühlen es einfach hier durch die Ware. Gut. Dann würde ich mal sagen, ich packe das hier schon mal ran. Okay. Bin mal gespannt. Das jetzt gleich funktioniert. Stativ. Wir werden gleich auch einen kurzen Soundcheck machen, Leute. Ja, das kommt ja nicht weg. Okay. Das sind die Bilder. Das ist nie anders so. Ja, stimmt. Das ist so. Ja, so. Das funktioniert. Nee, lieber jetzt ist. Ich weiß, das Verhältnis. Herzlich willkommen, was geht ab, Leute? Herzlich willkommen auf benixel.de, eurem Online-Shop. Okay, ich weiß. benixelshop.de. Dünn. Was okay. Die Täschchen, was gibt's da? Oh. Das ist ja mal. Alter, ist es mal cool designt. Digga. Dann wir erstmal hier ein Büchlein. Ja, okay, das interessiert dich hier keinen, aber ist ein Büchlein nochmal dabei. Natürlich Handvoll Sachen. Immer wieder. Und I love Rode Microphone, Leute. Der Sticker, der hier ein bisschen angebaut ist. Was geht dann hier ab, Digga? Der Mario muss ein bisschen aufpassen, ne? Ist doch halb so wild, dass ich
also safe, warum es in China produziert wurde. Assembled in China, assembled.china.de. Ja, ich werde es jetzt versuchen, mal anzuschließen. Wir haben hier dieses wunderschöne Kabel. Ja, Leute, soweit. Diesmal wirklich geil. Das sage ich selten. Alter. Oh, tschüss. Das ist eine Klappe. Ja, das ist eine Klappe. Ey, die Design ist aber richtig cool, ehrlich. Cool. Tschüss. Okay, wir fahren das mal in den PC rein. Ich stecke das einfach mal rein. Mal gucken, wie die erste Teamspeak-Qualität ist. Ich werde damit mein erstes Video aufnehmen. Für euch. Das kommt dann irgendwann, wenn ihr es seht. Mal sehen. Und jetzt, Alter, tschüss, da. Digga, das Kabel ist ja eine halbe. Das Kabel ist ja 10 Schlangen hintereinander, Digga. Tschüss. Tschüss, Digga. Das hasse ich, wenn man Kabel so macht, Leute. Und Scheiß Bruder. Ehrlich, ich macht gute Mikes, aber ihr setzt das ganze Geld für Kabel ein und Sorgfältigkeit. Ich meine, die ganzen Soundshop-Dinger, ey, die müssen jetzt auch nicht da sein, okay? Oder man braucht einfach nur ein gutes Mic, okay? Oh, tschüss. Wahrscheinlich wurde jetzt einfach wichtig. Das fließt. Ja. Ich glaube, Bruder denkt echt, ich habe meinen PC in diesem anderen Zimmer da hinten. Da hinten. Ehrlich. Digga, ihr macht ja 50 lang draus. Alter, sind das viele Kabel, Digga. Tschüss. Aber das passt perfekt. Das kann man hier einfach runterschneiden. So. Ja gut, jetzt habe ich erstmal Kabelsalat unten. Finde ich gut, ist ja ist alles so gut, alles okay. Ich nehme natürlich alles zurück. Ja. Essen. Ja, oder wo darf ich? Anders. So, dann die. Ich spreche gerade in das Rode NT-USB-Mikrofon. Ja, das ist weil das Sound von dem mir, Mike. Ich mache jetzt mal ein bisschen hier auf PC. Dann mache ich ein bisschen lauter. Ich sollte mich ein bisschen lauter hören. Und jetzt ein bisschen leiser. Jetzt ein bisschen lauter. Jetzt ein bisschen leiser. Und ich rede mal so ein bisschen meine ersten Eindrücke davon. Also, dass die ersten Eindrücke sind eigentlich ganz gut ausgefallen. Ob es Mängel gibt, weiß ich nicht. Also, Leute, ich kann einfach dazu sagen, einfach, es klingt genauso wie das Rode NT1A. Weil, Leute, das einfach wirklich richtig 1A ist.
Und ihr könnt ja mal vergleichen. Dieser Sound jetzt ist unbearbeitet, Leute. Unbearbeitet. Ich kann es nochmal betonen. Unbearbeiteter Sound von dem Rode NT-USB. Ich spreche gerade auch ganz laut in das Mikro. Ich gehe ein bisschen leise. Jetzt bin ich ein bisschen entfernter vom Mic. Und jetzt bin ich wieder ein bisschen näher. Und jetzt bin ich wieder entfernter. Und wieder ganz nah. Ja, also ihr könnt mal runter in den Kommentar schreiben, wie es sich anhört für euch. Und ja, das war's eigentlich auch schon mit diesem Vergleich. Ja. Dann bye bye.